Berlim, início da década de 1940. No coração do Terceiro Reich, um homem personificava a justiça transformada em arma de intimidação. Roland Freisler, presidente do Tribunal do Povo, um orador inflamado, conhecido por humilhar e esmagar seus réus com palavras afiadas e gestos agressivos. Sob seu comando, milhares foram condenados. Opositores, conspiradores, jovens estudantes da Rosa Branca e até oficiais do próprio exército alemão. Para Freisler, cada julgamento era um espetáculo, não um ato de justiça. O que você verá agora são registros originais, preservados como prova de uma justiça distorcida. Observe como ele interrompe constantemente, não permitindo que o acusado se defenda. Freisler usava o tom de voz como arma psicológica. Cada frase era carregada de acusações e insultos pessoais. Para o público presente, era mais um show de poder do que um ato de justiça. As condenações já estavam decididas antes mesmo de os réus entrarem. waren in Polen und Frankreich und in Russland und Sie sind
Sie hat früher 1947 im Reichstag zum Generaloberst gestorben. Und dann, ich habe es weiterhin gesagt, die Möglichkeit ist ja nicht wegen Ungehorsam und Feigheit. Sie haben nämlich eine Stellung nicht gehalten, sollten nach Befehl, und haben dort noch mit Klaus Axel wieder zurückgehen. Da haben wir keine Worte jetzt zu sagen. Was ist es so? Für uns steht das fest. Ja, ich habe mir gedacht, es könnte irgendeine Sache eintreten. Es könnte irgendeine Sache eintreten. Irgendeine Sache eintreten. Das haben wir angenommen. Also der Stauffenberg heute wieder Führer. Ja, Stauffenberg ist für Führerauftraggeber gesehen. Hat er nicht gesagt? Nein. Und dann? Hat gesagt, er soll als Vortrag über die beschleunigte Aufstellung der Sperrdivision. Ja. Darauf Albrecht, der dabei stand, wie ist das? Trifft das zu, dass durch diese Wahlführermaßnahme der Nachschub an die Front gestört wird? Ja. Da sagt er, jawohl, das trifft zu. Muitos advogados sabiam que as sentenças estavam decididas antes do julgamento. O tribunal não buscava justiça, buscava confirmar a narrativa oficial. Dann sprach der Generaloberst Beck noch einige Worte, indem er sagte, ich denke in diesem Augenblick an die Zeiten von früher her, und da unterbrach die Frau und sagte, die wollen wir jetzt gar nicht erörtern, hier bitte ich zu handeln. Daraufhin nahm er eine Pistole und sprach noch ein Wort und setzte dann an und schoss. Die Kugel ging aber oben in die Decke. Er hatte hier bloß eine Wunde. Er sagte, etwas taumelnd, ist denn das richtig losgegangen? Und in dem Augenblick sagte Fromm, helfen Sie dem Herrn. Helfen Sie dem Herrn? Jawohl. So zwei Offiziere, die links von ihm standen. Ja. Und diese beiden Offiziere gingen auf ihn los und er sackte also in den Sessel, der hinter ihm stand. Man sagte er, nehmen Sie ihm die Waffe ab, sagte Fromm. Dann sagte er, nein, nein, die will ich behalten. Bitte sehr, Sie haben Zeit für den zweiten Schuss. Sagte, bitte kommen Sie mit mir mit. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Wollen Sie denselben Weg gehen und weg, sonst muss ich Sie verhaften. Ja. Daraufhin sagte er, Fromm, ich fühle mich nicht in dem Sinne schuldig und als Schweinehund, dass ich jetzt selber mich richten muss. Ich will das, was ich getan habe, auch von meiner Familie verantworten. Ich fühle mich nicht in dem Sinne schuldig und als Schweinehund vor meiner Familie verantwortlich. Muitos destes réus seriam executados poucas horas depois, sob ordens diretas do regime. Darf ich eines zu diesem Fall bemerken? Ich bin hierher gekommen, nach Berlin, komme hier herein. Ich werde auf ein Gespräch hingewiesen, das ich vor einem Dreivierteljahr gehabt habe, an das ich nicht mehr gedacht habe seit dieser Zeit. Ich habe eine 12-stündige Bahnfahrt hinter mir. Ich war morgens hier nüchtern. Das Forum hier ist dann auch nicht geradezu angetan gewesen, einen seelisch zu beruhigen. Ich wusste das ganz genau, dass der Inhalt des Gesprächs mit Leonroth nach jeder Seite hin. Ich habe damals, genauso wie heute, nicht wahr, gesagt, dass diese Dinge verboten sind. Ach so. Ja, das meine ich dann. Ja. Ja, das meine ich dann. Dass also ein positiver Ausweg zu einer, sagen wir mal, aus dem, was ich gesagt habe, erlaubt hat, Attentats zu entnehmen oder irgendeines gewaltsamen Vorgehen, nicht. Denn das kann ich auch, das weiß ich ganz genau, denn den Gesamtinhalt, oder sagen wir Roland mal, Freisler brandia sua caneta como se fosse uma espada. Cada palavra anotada no processo parecia uma sentença prévia. Ele não apenas julgava, ele encenava uma condenação. Sie sind zwar der grundsätzlichen Auffassung, dass Mitwisserschaft an einem Mord keine Sünde sei und darum auch einer Beichte nicht bedürfe. Sie selbst sind aber auch als Priester zur Beichte all dessen verpflichtet, was Ihnen irgendwie belastend erscheint. Haben Sie Ihr oder Ihrem Beichtvater gegenüber dieses Gespräch mit Leonroth gebeichtet? Nein, warum nicht? Weil mir die Kenntnis dessen, was Leonroth mir gesagt hatte, in keiner Weise als irgendwie gewissensbelastend erschien. Firma, ja, Sie gehören aber zur schwarzen Fraktion. Ja, das sieht man. Os acusados entravam na sala com algemas, não para evitar fugas, mas para lembrar a todos que a liberdade já lhes fora retirada antes mesmo do julgamento. Dann von da sind Sie dienstverpflichtet worden. Spricht ja auch für Ihre Haltung, dass Sie erst gewartet haben, bis man Sie Dienst verpflichtete. Feines Früchtchen. Ja, feines Früchtchen.
Sie haben gewartet, bis man Sie dienstverpflichtete. Und zwar, wo sind Sie hingegangen? Chemische Erzeugung, haben keine Ahnung von Chemie. Werden Sie lieber eine Knarre in die Hand genommen? Wäre ich auf dumme Gedanken gekommen? Na natürlich! Sie haben ja bestätigt, dass Sie KVer sind. Na also, und werden Sie hier nicht unverschämt? Mit Ihnen werden wir fertig, Firma. Sie nicht berufen, hier Sie ein Urteil anzumaßen, wo Sie nur dazu da sind, sich auf die Äußerung, ob Sie Verräter am nationalsozialistischen Großdeutschen Reich und damit an unserem deutschen Volk sind, darüber zu äußern, so wie es Ihnen gebührt. Lassen Sie Ihre dummen Trugschlüsse, lassen Sie Ihr Jesuitentum weg. Jetzt wählen wir weiter. Das ist also Ihr Respekt vor der Brüningschen Außenpolitik. Übrigens, Sie haben ihm noch einen freundlichen Nekrolog gewidmet, ihn vor der Polizei. Sie haben nämlich gesagt, wenn wir ihn die Zeit gelassen hätten, sicher noch viel mehr. Er hätte sogar die Korridore. Jovem estudante da Rosa Branca tentou falar em sua defesa. Freisler o interrompeu antes da segunda frase. Aqui não há espaço para discursos contra a Alemanha. O silêncio que se seguiu foi mais pesado que qualquer acusação. Könne ein Sklave wieder frei werden? Von denen wollen Sie nichts mehr wissen. Ja, dem Mann haben Sie Respekt. Hat, soviel ich weiß, in Ausland noch nie den Mund politisch... So viel Sie wissen, Polenfeldzug, ein besonderes Erlebnis gehabt haben. Sind Sie nicht auch gerade eingesetzt gewesen in Westpreußen? Sie haben also eigene Heimat als Soldat unseres Führers befreien dürfen. Na ja, wo waren Sie zuletzt? War ich hier in Berlin in einer Außenstelle des Krankenhauses. Ja, also OKH, Sacharbeit. Haben Sie gehört von den Flugblättern? Ende sogar. Nach dem Missglücken Ihres Verrats untergeworfen haben, da schreiben die Engländer in einem Blatt folgendes. Zwar seien Sie anliegend, Sie seien höchstens von einer perversen Pervers! Was ich an politischen Erfahrungen persönlich gemacht habe, hat für mich mancherlei Schwierigkeiten in dieser Folge gehabt, weil ich ja sehr lange für das Deutschtum in Polen gearbeitet habe und aus dieser Zeit heraus ein vielfaches Hin und Her in der Einstellung gegenüber den Polen praktisch erlebt habe. Das ist eine... Aber nicht ein vielfaches Hin und Her, das Sie dem Nationalsozialismus zur Last legen. wesentlich gedacht an die vielen Morde. Morde? Die sind ja ein Schäbierlump. Brechen Sie unter der Gemeinheit? Ja oder nein? Zerbrechen Sie darunter? Präsident, Ja oder nein auf eine klare Antwort? Nein, Sie können auch nicht mehr zerbrechen. Denn Sie sind ja nur noch ein Häufchen Elend, das vor sich keine Achtung mehr hat, auf zu unterhalten für das, was Sie getan haben. Denn Ihnen kann man ja kein Wort glauben. Sie haben ja kein Gefühl für Wahrhaft. Sie sind ja die Lüge selbst. noch einmal feststellen, dass ich von 44 Mitgegangen? Sie wissen schon. Eben. Dann, das Zweite ist, dass meine ganze außenpolitische Einstellung Ihre außenpolitische Einstellungen sind völlig Schnuppe, denn wir haben hier nicht über außenpolitische Einstellungen zu entscheiden. O som do martelo de Freisler batendo na mesa ecoava pela sala. Para os presentes era como ouvir o selo final sobre o destino de quem ousava desafiar o regime. Obwohl uns ein deutscher Mann steht, der Ehrenmann geblieben ist. im Innern, dass ich nicht dran glaubte, wie ich schon Ja, nicht dran glauben. niemand an das Zustandekommen einer solchen Aktion geglaubt. Warum nicht? Ich glaubte, Undurchführbar? glaubte, Sagen Sie mal undurchführbar. Auf den Führer sind ja schon vorher Attentate gemacht worden. Und zwar Attentate, die wir ja alle kennen. Ich glaubte, es käme nicht dazu. Wenn Ihnen von solchen Männern sowas gesagt wird, dann glauben Sie, ich käme nicht dazu. Mit welcher Berechtigung? Zweifel. Nach meinem inneren Gefühl habe ich nicht daran geglaubt, dass es zustande kommen wird. Ich habe natürlich nicht die Worte der beiden Herren, ich war überzeugt, dass sie diese Auffassung hatten, dass man ihnen derartiges gesagt hatte, aber ich glaubte nicht an die Realisierung. Ich nahm die Sache sozusagen nicht wirklich als substanziert an. Außerdem Sie wusste immer ich nur ja sagen, gar nicht. Ich möchte Ihnen immer nur wieder sagen, jeder von uns, der so etwas hören würde, unsubstanziert, der würde keine ruhige Nacht mehr haben. Dazu haben wir auf Ihren Ohren Testemunhas auf Ihr afirmam que, em eigenes certos Ohr momentos, verwundet. Freisler sorria enquanto lia as acusações. Era um sorriso frio, quase satisfeito,
como se cada palavra fosse uma peça cuidadosamente posicionada para esmagar o réu. Dass die ganze Sache gemacht wurde, auch für den Eventualfall mit Gewalt der Führer ausgeschaltet wäre. Das genügt uns ein Urteil zu bilden. Im Namen des deutschen Volkes, Ehrgeiz-zerfressene, ehrlose, Em fevereiro de 1945, Roland Freisler morreu durante um bombardeio aliado. Até o fim, manteve-se como um dos símbolos mais sombrios do sistema judicial nazista. Mit einer Gruppe eidbrüchiger Offiziere, die unseren Führer ermorden wollte. Als Minister einer feindhörigen Verräterregierung unser Volk in dunkler Reaktion zu knechten und unseren Feinden auf Gnade und Ungnade auszuliefern, statt mannhaft wie das ganze deutsche A história não deve ser esquecida. Inscreva-se e continue conosco para conhecer outros capítulos ocultos da Segunda Guerra Mundial. Führer und Reich, sie werden mit dem Tode bestraft. Ihr Vermögen verfällt dem Reich. Nicht unverschämt!